Michael Rast ist ein österreichischer Schauspieler. Leben Nach dem Studium an der Universität für Musik unterstellende Kunst Graz hatte Michael Rast sein erstes Bühnenengagement am Schauspiel Frankfurt. Danach spielte er RU, A, am Stadttheater Heilbronn und an den Vereinigten Bühnen Graz. Rast trat in vielen Serien, Fernseh- und Kinofilmen auf, B, in Dr. Stefan Frank, der Arzt, dem die Frauen vertrauen, Sisker, Kommissar Rex, der alte, Medicopter, 117, Jedes Leben zählt, Alarm für Cobra 11, die Autobahn, Polizei, Polizei, Ruf 110, Rosa, Rot und Napola, Elite für den Führer. Von Oktober 2005 bis Oktober 2006 war er in der Telenovela Julia, Wege zum Glück zu sehen, Filmografie, Kino 1998, Der Kreis Luther, 1999, Kaliber Deluxe, 2000. Breit of Aderwind, 2003, Bei Hansen, 2003, Napola Elite für den Führer, 2004, Lautlos, 2013, Quellen des Lebens, 2014, Adam, Fernsehen 1995, Soko 5113 Episode, Schnellschuss, 1998, Der alte Episode, Schwestern, 1999, Soko 5113. Bombenstimmung, 1999, Der alte Episode, Im Angesicht des Todes, 1999, Passion wurde 2000 zum Tatort, 1999, 2002, Medicopter, 117, Jedes Leben zählt, 1999, Doktor, Stefan Frank, der Arzt, dem die Frauen vertrauen, 2000. Der alte Episode, 2000, Der letzte Geburtstag, 2000. Tatort der Millenniumsmörder, 2000. Lauter tolle Frauen, Männer sind zum Abgewöhnen, 2000. Das Tattoo, Zeichen des Todes, 2000. Personaltrainer, 2002, Der alte Episode, Ein tödliches Ereignis, 2001. Die Wasserfälle von Slansch, 2001. Siska, 2001. Entscheidung im Eis, 2001. Sinan Toprak ist der unbestechliche, 2001. Kommissar Rex, 2002. Soko Kitzbühel, 2002. Polizeiruf 110 Episode, Um Kopf und Kragen, 2002. Family Fairs, 2003. Die schöne Braut in Schwarz, 2003. Unter Verdacht, 2003. Alarm für Cobra 11, die Autobahnpolizei, 2003. Der Bulle von Tölz, 2004. Polizeiruf 110, Die Maß ist voll, 2005. Rosarot, 2005 zu 2006. Julia Wege zum Glück, 2006. Kommissarin Lukas, 2006. Fünf Sterne, 2007. Polizeiruf 110 Episode, Taubers Angst, 2007. Die Rosenheim Kops, Der Untergang von Rosenheim, 2007. Kreuzfahrt ins Glück, 2008. Küstenwache, 2009. Soko Wiesma, 2010. Die Rosenheim Kops, Theater 1991. Schauspiel Frankfurt, 1992. Stadttheater Heilbronn, 1994. Vereinigte Bühnen Graz, 1998. 1998, Neue Schaubühne München, 1999. Komödie im Bayerischen Hof in München, 2007. Kloster Festspiele Weingarten, 2008. Theater Gastspiele Kämpf.